Hallo Leute und willkommen zu einem traurigen Infovideo. Ja, wir sind auf meiner Internetseite und ja, das Thema geht um meine kleine Internetseite, ja. Ich werde so machen, ich habe es so beschlossen, ich werde meine Internetseite löschen bis jetzt, weil das einfach nicht bringt. Ich finde, oh sorry, ich muss ins Mikrofon gehen. Ja, scheiße. Ich finde einfach, ja, ich habe zu grossen Aufwand und es bringt nichts. Kein Scheiß bringt's. Und jetzt spinnt grad Mozilla Firefox ein bisschen scheiße. Okay, es lädt auf, ja eben. Ja, langsam finde ich, es ist einfach nicht gut, weil ich einfach, ich finde, ich gebe mir da so Mühe und keiner schreibt etwas rein, ich sehe nicht, ob es etwas bringt, die Seite, ich weiss nicht, ob es jemand anschaut, meine Seite. Also werde ich sie löschen. Facebook-Kanal lohne ich noch, ich weiss nicht, ob ich auch löschen. Ja, es tut mir leid, die, die drauf gewesen sind, aber die jetzt nicht denken, weil es einfach unnötig ist, bös gesagt, oder wenn ihr und unbedingt noch wenn, schreibt noch einen Kommentar und dann kann ich schauen, ob sie noch da bleiben soll, ich glaube in der Nähe. Ja, das wär's eigentlich gewesen, dann löscht ihr mal. Und ich finde, ihr könnt sie gleich schauen von mir aus, wie ich es lösche. Okay, jetzt haben wir da auf einmal auf Bearbeitungssicht. Ja, fuck, da. Und vielleicht können wir mich nicht so gut, ich hoffe es mal. So, bearbeiten. Ja, ist echt chillige Seite gewesen, aber ja. Vorbei, vorbei. Ich weiß gar nicht, ob man löscht. Weißt du? Da, kann löschen. Ja, ich bin ganz sicher. Ja, ich habe sie gelöscht. Das wär's eigentlich gewesen. Eben da ist vorbei, ja. Ja. Traurig bin ich natürlich schon, aber ja, ist schon recht Aufwand gewesen. Ich hab alles müssen selber machen. Das wär's eigentlich gewesen von dem Infovideo. Natürlich würde mich über ein Like freuen oder natürlich auch ein Abonnent oder über ein Heinmal über ein Ding, über ein Abo, genau, jetzt habe ich es über ein Abo sehr freuen. Dann, schöne Leute, haut rein.